mit in sein Leben zwischen Portsmouth und Berlin. Yeah, I didn't have a happy childhood. It's just something. Meine Kindheit war nicht glücklich. Dafür bin ich dankbar. Ich habe Leute getroffen, die eine glückliche Kindheit hatten und irgendetwas passiert mit ihnen. Wenn sie 40 werden, sind sie immer wieder enttäuscht. Sie haben etwas Wehmütiges, etwas Niedergeschlagenes. Immer sehnen sie sich nach ihrer wundervollen Kindheit. Es kommt ihnen so vor, als ob ihr Leben immer schlechter wird und sich von ihnen entfernt. Meine Kindheit war schlecht. Okay, fahr mal hier links rum. Dann finden wir den Weg irgendwie. Das ist alles neu gebaut. Ich kenne das nicht. Hier war mein Krankenhaus. Das war meine erste Schule. Hier irgendwo. Willkommen in Paulsgrove. Ich komme immer hierher zurück. Ich weiß gar nicht warum. Es gefällt mir nicht besonders. Das hat wohl etwas damit zu tun, seinen Fuß wieder auf den Boden zu setzen, auf dem man aufgewachsen ist. Das sind sehr gemischte Gefühle. Meine Zeit hier war nicht besonders glücklich, eigentlich überhaupt nicht. Viele erste Erfahrungen, prägende Dinge, die wird man einfach nicht los. Sie sind Teil von dem, was du bist. Being in rainy places always makes me think of this song. This is a very sentimental song from an album called Big World. Das macht mich hier nervös. Die Einheimischen. Ich will hier nicht eindringen. Diese Wohnung war es. Ich bin mir ziemlich sicher, dass hinter einem der Fenster mein Kinderzimmer war. Aber das hier ist viel grüner als damals. Hier gab es keinen Rasen. Es gab nur Beton. Auch das ganze blau gestrichene Zeug gab es nicht. Nur Beton. Immer feucht und fleckig. Und grau. Alles war grau. Wenn ich an meine Kindheit denke, denke ich an Grau, Feucht und Beton.
Mein Kinderzimmer war hier drüben. Ich war andauernd krank. Wochenlang nicht in der Schule, immer nur krank. Ich hatte chronisches Asthma, furchtbar. Und wenn ich kein Asthma hatte, dann hatte ich so ziemlich jede andere vorstellbare Krankheit. Unendlich viele Stunden habe ich in diesem Zimmer verbracht, meistens lesend. Jetzt kommt die Sonne raus. Es gab keine Sonne. Als ich klein war, gab es sowas nicht, wirklich nicht. So ein Luxus. Als meine Mutter jung war, wollte sie Krankenschwester werden. Dann kam ich, das kränklichste Kind der Welt. So hat sie sich vielleicht ihren Traum erfüllt. That I was born at 17, and all the stupid things, the letters and the broken verse, stay hidden at the bottom of the drawer they'd always be. And now I plow through piles of bills, receipts and credit cards. Ich bin früher manchmal hier hinaufgekommen. Es war eine Art Zufluchtsort. Ich genoss das Gefühl der Einsamkeit. Wir haben da unten gelebt. Es war sehr eng. Überall Leute. Leider wurde man auf diesem Hügel auch gern mal verprügelt. Jugendliche hingen hier oben rum und warteten nur darauf, dass jemand kam, den sie verprügeln konnten. Hier war niemand, der es hätte sehen können. Mich haben sie hier ein paar Mal erwischt. Ich war immer ein bisschen nervös, wenn ich hier raufkam. Entweder gab es ein bisschen frische Luft und Einsamkeit. Oder eine Tracht Prügel. Je nachdem. Let's go for the bridge See, that's again. That's why we need to rehearse. Right there. Let's go for the bridge again. One, two, three. Oh. Alright. One, two, three, four. I'll fucking do it now. Hang on a second. Oh, no, yeah. Alright. Das erste Mal, als wir uns getroffen haben, das ist wohl 35 Jahre her. Ich war 21 und er war 19. Es ist interessant, für Joe zu arbeiten. Er arrangiert immer wieder alles neu. Lieder, die alle schon zigmal gehört haben, werden dadurch nie langweilig. Aber auch die müssen geprobt werden, sonst vergisst man es. Nicht, dass man den Song nicht kennt, es ist das Arrangement. Das verändert Joe andauernd. So bleibt das Ganze interessant. Wenn er eine Idee hat, weiß ich gleich, wonach er sucht. Einfach, weil ich ihn sehr gut kenne. Das spart eine Menge Zeit. Er hat so viele Einflüsse. Seine Musik ist vielseitig und ausgesprochen geschmackvoll. You know what I mean?
played this for years. Das habe ich schon seit Jahren nicht mehr gespielt. It's Bach. Das ist Bach. Eine Fuge von vielen. It just happened to be here. Oh, I love this thing. Ich liebe dieses Zeug. I mean, this is. Das ist die einfachste Sprache der Welt. Einfacher als Esperanto. This is simpler than Esperanto. Es ist, als würde man eine sehr leichte Sprache lernen, bei der es keine Ausnahme von der Regel gibt. Mit 11 habe ich Noten lesen gelernt, einfach so. Nichts habe ich mehr gehasst als Sport. Eines Tages kam ein Geigenlehrer in meine Schule und es hieß, ab jetzt gibt es Geigenunterricht. Wer Geige lernen will, muss auf Sport verzichten. Da sagte ich, gut. Das mache ich. That was how it all started. So hat alles angefangen. Wenn ich kein kränkliches Kind gewesen wäre und wenn ich beim Fußball nicht verprügelt worden wäre, hätte ich wahrscheinlich niemals die Gelegenheit beim Schopf ergriffen, Geige spielen zu lernen und herauszufinden, dass mich Musik fasziniert. Ich habe mir selbst Klavierspielen beigebracht und ich hatte beschlossen, Komponist zu werden. As opposed to a footballer. Und nicht Fußballer, was wohl die meisten Kinder werden wollten. Von da an habe ich wie ein Wahnsinniger geübt. Während dieser Jahre habe ich wirklich eine unfassbare Menge an Musik aufgesogen.